Sind das Rebellen? Mann schon, oder? Sind die richtigen. Und wer ist verantwortlich? Er da. Otis. Euer Treffpunkt ist sauber. Du bist gut, Mann. Jetzt ist die Situation nicht mehr ganz so aussichtslos. Was ist jetzt mit eurem Kontaktmann in Montera? Wer es genau ist, weiß ich auch nicht. Ich weiß nur, dass er uns ein Zeichen schicken wollte, wenn es soweit ist, loszuschlagen. Seitdem warten wir hier wie die Idioten. Verstehe. Ja, wart weiter. Ich kenn deinen Kontaktmann schon, du Pfeife. Heilpflanze. Scheiße, noch mehrer. Waldbeeren. Da haben wir noch mehr Waldbeeren. Oh, scheiße. Schön. Zauberwurzel. Morgentau. Waldbeeren. Wolfskraut. Goblinbeere. Das sollt ma eigentlich mal was reinpfeifen, ha? Bissel Fleisch. Krötenwurz. Und dann haben wir da noch Heilwurzel. Zauberwurzel. Und noch mehr, schön, ich bin narrisch. Waldbeeren. Harnischkraut, was ist los? Oh Gott. Eine Wildsau, wie immer. Wird ständig von Wildschweinen gejagt, gell? Standard. Aber die hat schon hinter sich. Wo geht's denn da unten hin, ha? Weiß man nicht. Montera steht da. Ardea. Aber wo geht unten hin? Was sagt denn meine Karten? Ach so, das ist der Weg hinten rundum, gell? Der zweite Weg, der nach Montera geführt hat. Freunde, ihr habt doch ein Lagerfeuer. Darf ich schnell mitgrillen? Ihr habt bestimmt einiges auf Lager. Und zwar hab ich 28 Stück Fleisch. Ja gut, pass auf. Ich tu mal zwischenspeichern. Und nimm noch die Waldbeeren mit und könnt ihr mal schauen, was ich für Kräuter hab. Und zwar hab ich Goblinbeere, die verbessert Jagdgeschick. Dann hab ich noch Harnischkraut für bessere Ausdauer. Flammenbeere für mehr Mana. Und das war's erst einmal. Was sagen die Aufträge? Ich hab noch eine Nachricht für Okara. Ach so, ich muss den Brief nach Okara bringen. Scheiße. Wo ist denn Okara? Weiß keine Sau, gell? Scheiße. Erlege die scheuen Hirsche. Das, wenn ihr wisst, wo Okara ist, gell? Steht denn da was drin? Und zwar, der Anführer in Okara heißt Roland. Das zentrale Rebellenlager im Mittelland. Und wo is das? Das hat er mir net gsacht, gell, der feine Herr. Ich hab keine Ahnung, wo Okara is. Jetzt schau ich nochmal rein. Oder ich kannt eigentlich die Viecher umbringen, ha? Vom Viehhof, aber da werden die Herrschaften wahrscheinlich net sehr erfreut sei. Wo kann ich denn eigentlich meinen Ruf abfragen, ha? Bei Bradley. Oder vielleicht bei Maric. War, glaub ich, besser. Halt! Wir sind immer noch auf der Suche nach dem Mörder. Ich wette, du bist dafür verantwortlich. Mörder? Für was denn? Ach so, für den Söldner. Scheiße. Das heißt, bestechen. Vergessen wir die Sache. Dieses Mal lasse ich dich noch davonkommen. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Hör bloß auf mit der Scheiße. Wegen der Söldner. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. Du solltest meinen Rat annehmen. Scheinbar sind mer auf die Schliche gekommen, ha? Dass ich einen Söldner verrammt hab. Kann passieren. Das is Sanford, gell? Und der braucht immer noch Weizen. Eigentlich kannt ich Weizen suchen. Wo geht denn außi? Scheiße, wo is die Tür? Am besten, du hältst dich da raus. Das heißt, ich muss nochmal auf den Bauernhof um. Der war da unten, mein ich. Der Weizenhof. Und ich hab dort, ich weiß gar nimmer, 10 Stück gefunden, oder? Oder noch weniger. Besonders viel hab ich net gefunden, muss ich zugeben. Und wenn ich mich recht erinnere, brauch ich 15 Stück. Und da war ich wieder scheinbar sehr schlampert, ha? Schön. Es liegt alles übereinander. Oder wachsen die Dinger noch net, oder? Weiß gar net. Oh, Freunde, ich brauch noch Weizen. Habt ihr Weizen? Da is noch was. Zwei Stück. Ich denk darüber nach. Aber ich brauch mehr. Woher krieg ich noch mehr Weizen, ha? Wahrscheinlich net aus dem Wald. Das is nix, eh? Da liegen nur tote Wildschweine rum. Wo haben die Herrschaften Weizen versteckt? Da heraus wahrscheinlich net, gell? Da ruckelt's. Weil kein Weizen da is. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ja gut, es kann kein Weizen da sein, gell? Weil diese Säcke faul sind schon. Die hängen alle rum. Wenn er so weitermacht, wird das nie. Keiner tut was. Kein Wunder, dass es kein Weizen gibt. Ist das dein Ernst? Ah, nix. Nix mehr da. Ich hab nur zwei Säcke gefunden. Oder gibt's einen zweiten Bauernhof, net, oder? Jetzt häng ich fest. Das is eine gute Frage. Kein Weizen mehr da. Wo wird's denn da hinten hiegehen, ha? Was sagt denn meine Karten? Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Da geht's nach Gotha. Scheiße. Was werd denn Gotha sei, ha? Soll ich dummigeh? Ja, natürlich eine Wildsau, was sonst? Oh, blödes Vieh, geh weg. Ich brauch kurz einmal einen Heiltrank. Und Fleisch natürlich. Ja, pass auf, ich hab noch e bissel was gesehen. Da haben wir Schnapsbeeren. Zum Schnapsbrennen. Weiß nicht, soll ich nach Gotha laufen? Das ist eine gute Wahl. Ich schau mich kurz ums Eck um. Vielleicht seh ich ja Omi. Kann das sein? Und ich kann Kräuter sammeln. Da haben wir Morgentau und, was ist denn das schön? Ein Warg, oh Gottes Willen. Ein Warg ist ja so ein Orkhund oder so, oder? Kann man so sagen. Das heißt, ich geh nicht nach Gotha, weil sonst, glaub ich, bin ich tot. Der hat mich überzeugt. Dann lauf ich einfach in die andere Richtung. Wo geht's denn dann hin? Pass auf. Montera. Ich kann da nicht zoomen, gell? Und dann, der Depp hat mir was von Okara erzählt. Ich hab keine Ahnung, wo Okara ist. Der hat grad gesagt, ich soll da hingehen. Und es soll ein Rebellenlager sein. Aber wo? Was ist denn das, ha? Wo ist die Wildsau? Keine Wildsau? Selten der Fall. Dafür gibt's Sonnenkraut. Ein Baum hängt fest. Harnischkraut. Was ist denn das für ein Ding, ha? Hat das eine Bedeutung? Haben wir Morgentau. Und da unten hab ich noch mehr gesehen. Liegt das? Mana-Pflanze. Ja gut, davon waren wir schon. Bei den Ruinen. Harnischkraut. Moment, das nemm ich noch mit. Dann klangt's wieder. Noch was schön. Wolfskraut. Das da unten dürften Rebellen sein, ha? Ob die wissen, wo Okara ist? Wahrscheinlich. Sie sind ja aus der Gegend. Okara. Das wird wahrscheinlich so ziemlich versteckt sein wie Red Oak. Ich kann nicht mehr. Was kann er? Du hast doch sicher noch Wichtigeres zu tun, oder? Leider ja. Ich such Okara. Wo geht's denn da hin? Was is des da hinten schun? Kumm ich da ummi? Pass auf. Ich schau mol noch. Mol schauen, was des is. Eine Ruine. Und von Okara keine Spur, gell? Eine Höhle, ja, steht unten. Soll ich da schauen?